Good morning, vandaag is dag nummer 30 in deze serie Zekerheid im Leben. Nu, gestern haben wir geredet von Life und dort Life soll sich beweisen an die Dinge, was wir schaffen tun und wo wir leben tun. Wie kann ich sagen, dass wir ein Life haben für eine Person, wo noch nicht bewiesen wird mit unseren Worten? Und dann haben wir auch sehr kurz auf dem einen Klimaski davon geredet, dass diese Dinge in uns leben, die geben uns eine Sicherheit, dass wir auf den rechten Weg sind. Und von der werden wir in Klimaski mehr von dort reden. Wir lesen Kapitel 3, Vers 19 bis 22. Wir wollen weiten, dass Jesus Christus in uns lebt und wir ein ruhiges Gewissen vor Gott haben können. Und dann, wenn uns Hort uns verurteilt, es Gott gerade aus uns Hort und weit, wo dort mit alles steht. Lieber Freund, wenn uns Gewissen uns nicht verklärt, dann können wir im vollen Vertrauen zu Gott kommen. Wir wollen dort kriegen, wo nur wir freuen, willst wir seine Geboten holen und tun, was am gefällt. So Johannes hat hier so von zwei Seiten reden. Und der eine Seite sagt er, uns Gewissen, das uns verurteilen. Und der andere Seite sagt uns Gewissen, das uns nicht verurteilen. Und er hat ein bisschen handgedreht, nach mir sagt er Gewissen, nach mir sagt er Hort, aber in der Wirklichkeit die zwei Dinge bedienen dasselbe Ding hier so. So, wie uns wird verklärt, uns wird nicht verklärt. Und dann sagt er nur dort, dass Gott es gerade aus uns hat und er wird krank, wo alles steht, mit uns. So, was will Johannes proben zu sagen mit dem alles? Well, ich würde gleich ein Beispiel zu geben von einem Kind und seinem Vater und ich glaube, das wird klar machen. Wenn wir sagen, du bist ein Kind und du hast gewisse Dinge getan und du weißt, dass gegen dein Vater, dass es gegen den sein will und das gefällt ihm nicht. Wo fühlst du dich, wenn du denkst an den Vater begegnen und er dort weiten wird? Aber eins wirst du ihm nicht sagen, hier begegnen, nicht? Die Gemeinschaft ist gebrochen. Du wirst nicht nach ihm kommen, du wirst am liebsten nicht gleich mit ihm zu reden kriegen. Wegen den Gewissen und den Hort, das die verurteilen. Wegen du weißt, du hast es auch getan. Und nicht bloß dort, dann hast du Angst, am irgendwo verteilen oder freuen. Wenn wir an die andere Seite denken, dann werden wir sagen, du bist ein Kind, du hast eine Life für deinen Vater und du hast nichts Besonderes, was du kannst an denken, was du hast auch getan, den Tag nicht. Wo fühlst du dich dann? Dann rannst du nicht den Vater, nicht? Du rannst, du packst am Arm, du hast einen großen Hug, du gibst und dann vertaust du ihm alles von den Tag, du hast eine gute Gemeinschaft, du fragst um Dinge, du hilfst die Dinge, wegen den Gewissen und den Hort, das die nicht verklären, wegen das nicht, was du weißt, was du hast wirklich auch getan. Und das ist, was Johannes probt zu sagen von uns als Menschen und Gott. Johannes hat gewollt, dass wir durch den ganzen Brief so uns Leben bekicken, auf verschiedene Wege und sagen, wo wir wirklich stehen. Und nach mir, was passiert mit uns, wenn wir uns Leben bekicken tun, ist, dass wir viele Dinge in uns Leben, nach mir brauchen wir nicht nur sagen, wie kicken, wir viele Dinge in uns Leben, Sinn in uns Leben, Dinge, die gegen Gott sind. Und uns Gewissen in uns Hort fängt uns an, zu verklären, wegen wir weiten, das ist gegen Gott. Und wenn du auch weiten das, dort diese Dinge sind gegen Gott und die hast du getan, Johannes sagt, weißt du was, Gott weiß dort noch viel doller, dass du das hast getan. Er weiß krank, wo die Dinge stehen an den Hort. Und so wir fangen uns so ein bisschen so zu ängsten von Gott. Aber dann, wenn wir in der anderen Seite sind, wenn wir sagen, wir prüfen uns Leben durch die Dinge, was Johannes hat gesagt, und ich habe wirklich eine Life für Gott, nicht? Und ich habe wirklich eine Life für andere Menschen, und ich gleich die Kirche, ich gleich Gott seine Familie. Und ich kämpfe gegen die Sinn, ja, ich fahre nach mal, ich merke viele, aber ich kämpfe gegen die Sinnen. Wo fühle ich mich dann? Ich fühle mich dann frei und in diese Gemeinschaft mit Gott, wegen ich weiß, du sind nicht Dinge zwischen uns. Wo erwarten wir, dort wir sollen die Sicherheit an uns Leben haben, wenn wir bloß an Dinge leben, die gegen Gott sein Willen sind. Gott kann uns diese Sicherheit dann nicht geben, sagt er, weil es alles als gegen ihn, was wir dann in uns Leben haben. Und dort der Sicherheit wegnehmen. Und das geht auch auf zwei verschiedene Wege. Eins ist für Nicht-Christen und eins ist für Christen. Weil die für Nicht-Christen, wenn die sich selbst prüfen und durch das Licht von Gott sein Wort, die sollen sich nicht sicher fühlen. Die sollen sich nicht getröst fühlen, wenn die nicht Gottes Kinder sind. Aber nach mir sind die Menschen, die sind wirklich Christen, die sind Gottes Kinder. Und du sind über Dinge in der Leben, du sind Sinnen in der Leben, und die Sinnen dann ihr Gewissen in ihr Hort verurteilen.
Und was dann passiert ist, die sind gerät über den Sinn in der Leben, dass der Sicherheit, Heilsgewissheit wahrnehmen. Dort nicht der Erfahrung wahrnehmen, dort nimmt bloß diese Sicherheit wahrnehmen, die fühlen sich nicht mehr frei und so die sollen. Und für so eine Person, wenn du so eine Person bist, hier ist das Rot, was ich für dich habe. Das ist, Johannes sagt in 1. Johannes 1, Vers 9, bekannt jene Sünden. Er ist treu und gerecht, er reinigt die von dort Ola. Kapitel 2, Vers 1 sagt er, wenn wir singen so, dann steht Jesus an für uns und reinigt uns von aller Ungerechtigkeit. Das ist, was er tut. Nach Mupro wir uns dann von Gott weicht zu holen. Aber Gott will haben, wir sollen up sein vor ihm, dass er uns uns Gewissen reinigen. Dass wir keine Gemeinschaft haben mit Gott. Und dass wir keine Sicherheit haben. So hier ist meine Frage für dich von dir. Sind du Dinge in deinem Leben, wo die mir zweifeln über deine Sicherheit an Christus? Du dort nicht verstehen. Open Wort vor Gott, du diese Gemeinschaft mit Gott war Toping. Die suchen will haben, wenn du irgendwas Sinn oder irgendwas in deinem Leben ist, dann sollst du dir bloß Dollar von Gott trauen, wegen er weiß, was die Dollar bedrecken in deine Sicherheit wahrnehmen. Aber Gott sagt, er will haben, die sollst up sein und aufrichtig sein mit ihm, sodass er kann wegwaschen von deinen Gewissen, und dort er kann die wahre Sicherheit geben in dein Leben. Du Gott sein Rut annehmen, nicht den Feind sein. Gott will die frei machen, die suchen will die bing. So wenn wir Gott sein Rut annehmen, mag Gott ihn segnen, wir sehen uns morgens.